Also der Montinus ist Band gekommen bei Twitch und das zwar für 33 Tage wegen, wieso? Ich hätte es wahrscheinlich schon alle gesehen, weil er Frauen in der Öffentlichkeit, öffentlich im Stream, so ein bisschen Scheiße dargestellt hat, aber auch im Sinn, er hat ihnen hinternach gepfiffen, wie ein Untermensch so gefühlt. Er hat ihnen so, oh mein Gott, sieht die gut aus oder wissen was. Er hat ihnen, ob er jetzt fotografiert hat oder nicht, er hat auf jeden Fall so da, als würde er jemanden fotografieren auf dem Balkon, wo im Bikini ist, vor 30.000, 40.000 Zuschauern, und das geht einfach nicht. Also was der Monte da gemacht hat in seiner Ferien auf Malta, geht einfach nicht, und das sieht er selber auch ein. Das findet er wirklich auch. Also er hat es gemacht, von dem her, ja, er entschuldigt sich jetzt, und das ist schon gut so, aber er hat es halt gemacht. Und für das muss er jetzt auch gerade stehen, auch wenn er das jetzt nie mehr machen würde. Er hat es gemacht. Und ich finde es absolut ein Scheiß Move von ihm, da, was er da gemacht hat. Wirklich ganz, ganz unterste Schublade, so der Frau hinternach zu mögen oder so. Ja, wirklich, das hat Monte überhaupt noch nicht nötig gehabt. Klar gibt es da auf Twitch die eine oder andere Bitch, die unterwegs ist und wo ihr Arsch irgendwo in die Kamera einhaltet und der da hier macht so hast du gerade etwas am Boden gekriegt? Was er so macht. Und das finde ich natürlich auch das allerletzte. Das finde ich das allerletzte, wenn die Frauen das machen und sich sozusagen die verkaufen mit ihrem inneren Körper auf Twitch. Das finde ich passt nicht auf die Plattform und will ich auf der Plattform auch nicht sehen und auch nicht supporten. Auf gar keinen Fall. Aber das Verhalten von Monte geht natürlich auch nicht. Das Verhalten von Monte ist überhaupt nicht zu rechtfertigen gewesen mit, ja, aber er ist nur ein Mann oder weiss nicht was. Das ist sowieso nie eine Ausrede. Ja, aber du bist nur ein Mann, aber er ist nur ein Mann. Das ist nie eine Ausrede für irgendeinen Scheissdreck. Er hat sich wirklich scheiße verhalten und dafür 33 Tage Band bekommen, und das ist schon richtig so. Man kann debattieren, ob jetzt die Länge richtig ist, falsch ist. Da kann man darüber diskutieren, ob er vielleicht noch mehr hätte bekommen, vielleicht weniger, ich weiß nicht. Aber auf jeden Fall ist es so richtig, ihn zu bannen und ihm eben nicht an Geldstrafe da zu lassen. Er hat in seinem Statement auch gesehen, wenn er ihn ja 10.000 Euro Geldstrafe hätte bekommen, hätte es ihn nicht annähernd so gejuckt oder hätte er nicht annähernd so viel daraus gelernt, wie wenn er jetzt genau die 33 Tage Bann bekommen hat auf Twitch. Von dem her ist es schon gut, hat Twitch da die Methode Bann gewählt, das ist schon besser. Was ich halt gleich ist, es bleibt einfach trotzdem natürlich ein bisschen fader Beigeschmack dabei, dass Monte oder dass Montinus die Frauen so, dass er das so als richtig empfunden hat, sie ja so zu behandeln, sage ich mal, und die Frauen so hinternach zu grölen, so mäßig. Das heisst ja, dass er das wahrscheinlich ohne Kamera auch so macht, und das ist klar, man kann eine schöne Frau mal sich angucken und sagen, ja, das gefällt mir sehr gut. Das ist kein Problem. Das machen sicher auch Frauen bei uns, das ist kein Problem. Aber eine Frau hinternach zu mögen wie ein Untermensch, sieht die geil aus, wissen was, das ist einfach, keine Ahnung, das ist einfach Disrespect an die Frauen. Disrespect an. Und ich finde, dass man Frauen 100% genauso muss respektieren wie wir. Und ich hätte selber, muss ich sagen, auch keinen Bock, wenn wir einfach so, oder wenn wir eine Frau in ihren Namen mögen oder so einen Scheissdreck macht, weißt du, was ich meine? Klar ist es vielleicht in Anführungszeichen als Kompliment oder so, aber ich finde es gleich unterste Schublade. Es ist mir egal, was ich denke oder so, aber ich finde es einfach, das sollte man eigentlich so nicht machen. Klar, man kann für den Blick gehen und vielleicht sich denken oder weiss nicht was, das kann man schon. Und das ist ja niemandem verboten und das ist okay und das ist auch gut und so. Aber man muss nicht sozusagen die anderen Leute in dem Sinn belästigen, indem dass sie es hören und dass man ja so, oh, das sieht geil aus, oder ja, das ist einfach. Das finde ich einfach ein bisschen schade, dass Monte das gemacht hat, weil ich wüsste ja, momentan wahrscheinlich immer noch der Streamer und YouTube, wo ich mir am meisten einziehe, ist der Monte. Und eben am meisten beim Monte unterwegs in den Stream-Highlights, im Stream, in den Gaming-Videos und so weiter. Ich feiere den Monte, für wen er ist und was er von einer Person ist. Aber der Move, den habe ich wirklich nicht gut gefunden. Monte Number One. Ich finde Monte einfach von seiner Authentizität und wie er ist. Als Mensch finde ich ihn einfach chilliger Typ. Meine Frisur, was ist denn das, Mann? Was soll das? Was ist das?
Digga, Schmutz. Wir leben sowieso in einer komischen Zeit. Und zwar, wir leben in einer Zeit, wo man gefühlt gar nichts sagen darf, wo man über niemanden sozusagen eine Meinung darf sagen oder sagen, dass der nicht gut ist oder dass etwas nicht gut ist, ohne dass man gerade irgendwo ein bisschen Hate kassiert. Dass man ihn etwas nicht gut findet, dass man ihn etwas scheiße findet oder so weiter. Man darf fast nicht mehr sagen, man muss überall politisch korrekt sein und man darf nie anecken. Und vor allem auf Social Media. Aber auf der Kehrseite, zum Beispiel darf man eben Frauen nicht objektivieren und Frauen nicht auf ihr Aussehen reduzieren und so weiter und so fort. Gleichzeitig auf der anderen Seite ist das zum Beispiel Instagram, der Algorithmus pusht freizügige Frauen. Pusht den Scheissdreck noch an, der Algorithmus pusht das und man sieht es ja, es sind sehr viele Frauen, die einfach absolut nichts anhaben und bei denen läuft es verlehnlich. Es ist so eine komische Ambivalenz da zwischen, ja, man darf niemanden anecken, man darf nichts machen, gar nichts und niemand etwas Böses. Aber auf der anderen Seite ist genau das wirklich das hure oberflächliche Leben, das oberflächliche Zeugs von diesen Instagram, ich sage jetzt mal Instagram-Bitches, es ist nicht nur das, es gibt natürlich auch Männer, die das Zeugs machen. Also das hure oberflächliche Leben auf so vielen Social Media präsent. Und wenn es auf Social Media präsent ist, dann ist es auch in unseren Köpfen präsent. Weil wir konsumieren so viel in unserem Tag, konsumieren wir Social Media. Und es ist so viel einfach definiert und so viel und definiert im Alltag, in den Trends und so weiter und definiert über Social Media. Und auf der einen Seite ist es so oberflächlich, so billig, so nichts. Und auf der anderen Seite sagen alle Leute, und fast alle Leute sagen, ey, wir dürfen nicht mehr so oberflächlich sein, man darf nie mehr anecken, man muss politisch korrekt sein für alles akzeptieren, alles okay finden und so weiter und so fort. Irgendwie leben wir in einer komischen Welt momentan. Ja, das eine hat nur bedingt etwas mit dem anderen zu tun, das stimmt schon. Das stimmt natürlich schon, die Political Correctness, dass man immer all glatt so sein und niemand so anecken, das verstehe ich schon. Dass das vielleicht nichts zu tun hat mit, dass sich Frauen nicht dürfen freizügig zeigen. Aber sind wir ehrlich, wenn wir ganz ehrlich sind, ist doch das meistens relativ oberflächlicher Zeug. Vielleicht bin ich so ein bisschen verwurstelt in die Diskussion und bin vielleicht zu weit drin oder check es gar nicht so, nicht mehr den Überblick. Aber ich finde generell ist einfach, ist klar, wie sie alle viel zu viel auf Social Media. Wahrscheinlich wir alle sind extrem viel auf Social Media. Ich auch, natürlich. Ich mache das so halbwegs ein bisschen aus meinem Nebenjob und so weiter und so fort. Aber ja, es ist einfach, es ist komisch. Ich kann es nicht anders aussprechen.